Was geht ab, meine lieben Freunde? Willkommen zurück zu einem weiteren wunderbaren Video auf diesem wunderschönen Kanal mit den schönsten Menschen, die hier wieder eingeschaltet haben. Ich freue mich heute wirklich sehr auf Solo. Wir haben uns ja alle Songs schon mal im Snippet angehört und Solo war einer der Songs, auf die ich mich am allermeisten gefreut habe, als ich diese kleine Hörprobe gehört habe. Und jetzt hören wir finally zusammen rein. Checkt gerne jetzt noch meine Insta-Story aus. Ich war nämlich gestern auf dem Release-Konzert in Berlin von Nina Chuba. Da war ich eingeladen und da habe ich ein bisschen was gefilmt. Also ich gehe erst heute hin quasi. Das heißt, ich weiß noch nicht, wie es war, aber jetzt gerade ist noch meine Insta-Story online. Checkt die also gerne ab, falls ihr ein paar Einblicke sehen wollt. Dann habt ihr das da alles in der Story verarbeitet, Freunde. Ansonsten freue ich mich drauf, jetzt bei Solo reinzuhören. Ich möchte gar nicht so viel labern. Ich glaube, der Song wird richtig, richtig, richtig stark, weil der war auf jeden Fall in der Hörprobe dieses Solo. Solo. Irgendwie so ging der und der ist mir seitdem nicht mehr aus dem Kopf gekommen. Von daher freue ich mich drauf, jetzt reinzuhören. Junge, der fängt geisteskrank geil an, finde ich. Alles schlaflos, ganze Stadt im Wachkoma. Meine Wangen und der Himmel leuchten blassrosa. Diese Energie und diese Stimmfarbe allein schon. Ganz, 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 ganz anderer Style als gestern. Was ging gestern, Nina? Wir haben uns verpasst, oder? Oh. Nein, Mann, ich hab dich gesehen und dachte mir, passt schon, ja. Ich bin auch diese Arroganz so ein bisschen drin. Ich hab auf Smalltalk keinen Bock. Augen zu, Wäsche laut, tanze Nike Socks. Boah, liebe alles den Beat. Dreht sich, doch ich geh nicht. Schenk der Bar meinen letzten Zehner, ja, ich bleib noch. Boah. Solo. Fühl ich sehr. Ganz allein im Strobo. Ja, genau das war das. Komplett am Abdriften tot. Das war aber so ein bisschen lauter noch. Ich glaube gleich. Yo. Solo. Solo. Ja, genau. Solo. Ich ganz allein im Strobo. Oh, der Beat ist so geil hier. Abdriften Tokio. Der Beat ist so geil hier. Holy shit. Solo. Stimmt, das fand ich auch nice. Komplett am Abdriften Tokio wegen Tokio Drift, ja. Der Boden ist am Kleben, also schweb ich. Lass mich an die Bars, übernehm die Spätschicht. Boah. Ich mag dieses Kratzige in ihrer Stimme so. Wie bei Dietris. Frag mich nicht, ob ich okay bin, mir fehlt nichts. Bin noch immer nicht am Limit, aber Optik verschwommen, vielleicht hilft noch ein. Oh, das hat mich sehr erinnert an noch einen allerletzten Ausrutscher. Achte mal drauf. Bin noch immer nicht am Limit, aber Optik verschwommen, vielleicht hilft noch ein. Wenn ich ehrlich bin, hat das noch nie was gedacht. Schalt den Kopf ab, singe lalalala. Oh, das ist geil, Junge. Really? Das ist so ein, ja, so ein Party-Song, aber nicht so ein Party-Party-Song. Das checkt wieder keiner, was ich sagen will. Egal. Schalt den Kopf ab, singe lalalala. Geil. Fühl ich sehr. Ich ganz allein im Strobo, komplett am Abdriften Tokio. Solo, solo, solo. Ich ganz allein im Strobo. Auf jeden Fall direkt einer meiner Faves von Album, gar nicht direkt sagen, ohne Großreden. Komplett am Abdriften Tokio, Top Down, Bounce Back wie ein Jojo. Solo, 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 solo. Ich ganz allein im Strobo. Oh. Boah, ich mag, wie sich das wieder aufbaut, so jetzt quasi. Der Song fühlt sich halt an wie so, ja, wie so ein Samstagabend komprimiert in einem Song irgendwie. So eine kleine Fiesta ist hier im Song drin. Solo, solo. Stark, sehr stark finde ich. Auch diese Melodie, wenn sie so selber mit zum oder auch dieser la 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 Part, irgendwie mag ich das. Geil. Oh, dieses Lachen am Ende noch, das sind so diese Details, die ich irgendwie bei ihr so nice finde, die so ihren Charakter und ihre Musik ausmachen. Diese kleinen Details machen das voll aus. Ultra geiler Song, also wirklich wie so ein Party komprimiert in einem Song. Hat übel Bock gemacht. Man hat direkt Lust, irgendwas zu unternehmen, finde ich. Vom Vibe her super, der Beat hat ultra gepasst. Diese kleinen Elemente, dieses la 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 la, hat
ultra gut reingepasst. Und ich mag ihre Stimmfarbe hier. Dieses kratzige, dieses raue, dieses so ein bisschen von oben herab auch mäßige. Das hat hier richtig gut reingepasst. So ein bisschen mehr Energie auch drin. Und ich schaue mal ganz kurz auf die Streams. Der Song hat 500.000 Streams. Ist einer von den, ja, von den weniger gestreamten vom Album tatsächlich. Krass. Das kann ich mir gar nicht vorstellen. Das ist wirklich einer von den weniger gestreamten Songs vom Album. Ich finde den ultra nice, Mann. Der kommt direkt bei mir in die Playlist. Aber umso schöner, dass das Album so vielseitig ist, dass jeder was findet irgendwie, ne? Schreibt mir hier nochmal gerne eure Top-Tracks in die Kommentare vom ganzen Album. Ich bin sehr gespannt. Und vergesst nicht, mein Insta-Story abzuchecken. Da seht ihr mich gerade noch irgendwo bei Nina Chuba rumhampeln wahrscheinlich. Ich hoffe, ihr habt einen wunderschönen Tag gehabt bis jetzt, Freunde. Ja, wir sehen uns. Heute ist, ihr habt Sonntag heute. Boah. Ey, macht mal irgendwas Cooles am Sonntag noch. Weil Sonntag denkt man immer, kacke. Aber schön mal Serienmarathon machen, Freunde. Schön mal irgendwas entspannen, ja? Gut, wir sehen uns bald fresh und gut aussehen wie immer und...